Musik Hallo Hallo Grüßt euch Und herzlich willkommen zur 5. Ausgabe von Sehnenloslos die ICGlitches in GTA 5 online Yeah Ich hoffe ihr habt gute Laune mitgebracht Denn ihr wisst anders kann man diese glitches nicht überstehen Und wenn ihr sinnvolle glitches sucht seid ihr in diesem Video leider falsch Es seien ihr habt verdammt gute Laune Dann könnt ihr euch den glitch auf alle Fälle mal gönnen Und zwar zeige ich euch wie unendlich lange Unendlich stark betrunken sein könnt Erstmal müssen wir uns dazu Sechs, genau, ganz genau Sechs Whiskys in die Kehle kloppen Und zwar dürfen das nicht mehr sein Andernfalls landen wir vielleicht im Koma Das Risiko ist ja sehr hoch Bei solcher Menge an Whiskys Die man sich direkt reinschüttet Und jetzt müssen wir, ja ich möchte nicht sagen Halbbesinnungslos, aber ja doch kann man schon sagen Halbbesinnungslos Richtung Bon gehen Denn da müssen wir uns jetzt einen Zug gönnen Wir dröhnen den Typen richtig voll Und danach müssen wir auf direkten Wege Aus dem Apartment gehen und das ist wichtig Dass ihr während ihr so richtig komisch besinnungslos Torgelt, den diesen Bon zieht Und somit denkt an das Spiel Dass wir die ganze Zeit besoffen bleiben werden Wenn wir dann letzten Endes noch aus der Tür gegangen sind Und gönnt euch mal die Spülle ein bisschen vor Weil das all wieder gelaufen ist Das kann man sich nicht anschauen Und jetzt seht ihr ja das draußen alles so schön verwickelt Wir freuen uns, es hat geklappt, yes, es hat geklappt Auch, es hat wirklich geklappt Lasst euch nicht unterkriegen, wenn hier auf einmal alles ganz normal aussieht Ihr seht, nichts passiert Gerade an den Treppen Wenn ihr Treppen runter lauft, torkelt euer Typ nicht Die Kamera ist tatsächlich normal Aber ihr seht ja selbst Was ist denn los mit dem? Er kann nicht gerade laufen Geil Und das ist jetzt unendlich lange so Die Kamera ist normal Das finde ich auf alle Fälle richtig cool Dass man nur den komisch verwirrten Typen da sieht Damit könnt ihr auf alle Fälle eure Freunde trollen Wenn ihr so richtig lange besoffen seid Und jetzt, es ist kein Spaß, was ihr jetzt seht Nicht gefaked Nur diese Ecke hier links fahre ich jetzt selbst rum Aber das Auto Der Typ lenkt selbst in dem Auto Der ist so betrunken, dass er so hin und her lenkt Ihr seht ja selbst Normal fahre ich doch nicht gegen eine Mauer Also bitte Leute Okay, manchmal schon Aber da gerade wirklich nicht Und hier gleich fahren wir links die Ecke Ich schwöre, ich hab nicht gelenkt Und wir fahren die ganze Zeit so Schlangenlinien Wie echte besoffene Leute halt Und das war es dann auch schon Von dem kleinen sinnlosen Glitch Ich hoffe, ihr habt euch gefallen Wenn ja, würde ich mich über eine positive Bewertung freuen Und über den einen oder anderen neuen Abonnenten Für die folgenden besseren Glitches Würde ich mich umso mehr freuen Dann hoffe ich, dass wir uns im nächsten Video sehen Bis dahin Oh ja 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 Outro